Verkehrsmeldungen. 45 Kilometer Stau auf der A8 München Richtung Salzburg. Die letzte Wochen mal beim Würstelstand. Das kann doch nicht stimmen mit diesen kleinen Straßen. Wie lange fahren wir denn noch? Oh, Tim, Tim, das ist nicht lustig. Fuck, ich hab nichts gemacht. Was ist das denn für ein Nest? Es besteht ja vielleicht aus zwei Häusern. Hallo? Seid ihr Zeugen Jehovas? Also wir sind Urlauber und Was seid ihr? Kaum war der Kahn wieder gericht, waren se dahin. Bei uns in dem Nest, da bleibt ja doch keiner. Prost Mahlzeit! Dass mer das halt ändern. Touristen bringen das Geld. Und wenn das Geld da ist, geht's bei uns aufwärts. Jetzt müssen mer bloß noch schauen, wie mer die Leit zu uns herkriegen. Wir wollten fragen, wo es denn hier zum Badesee geht, bitte. Ich bin doch hier kein Reisebüro. Da san so viel Touristen in letzter Zeit in dem Kaff. Und jeder is liegen blieben mit irgendeiner Panne. Totalschaden. Da hat's Komplikationen gegeben mit der Vergaserinnenbeleuchtung. Die ist ausgefallen und dann hat sich der Kolben quasi im Dunkeln auf halber Strecke verlaufen und ist voll in den Zylinderkopf reingerannt. Ja, vielleicht tut ja irgendeiner von den Einheimischen die Autos manipulieren. Das muss man mal einer Herrin sagen. Da fehlt Sie nichts. Was reitet Sie denn? Natürlich ist das offiziell. Bi, B-I. BI ist Bielefeld. Ja, aber das gibt's ja gar nicht. Gibt's doch, eine Stadt 70 Kilometer vom Pott an der Grenze. Also die Stadt, die ist doch erfunden. Schön langsam ist das nicht mehr lustig. Das hier in Hintertupfing. Eins, zwei, drei! Lieber die Döner. Okay. Süß oder scharf? Wo hast du gelernt zu machen Döner?